Downsizing auf Italienisch. Auf dem Genfer Automobilsalon wurde er der Öffentlichkeit erstmals präsentiert. Wir haben schon die ersten bewegten Bilder des neuen California T. Angepriesen als schnödes Facelift kann man beim California T bereits von einem ausgewachsenen Update sprechen. Der kleinste Ferrari stand seit seiner Markteinführung als zu langweilig in der Kritik. Eine nachgeschärfte Optik soll eben genau diese Kritiker verstummen lassen. Die Änderungen gehen allerdings tiefer als ein frischer Lidstrich, denn unter der Haube werkt ab sofort ein neuer 560 PS starker Biturbo V8. Der Fahrspaß kommt also auch weiterhin nicht zu kurz.